Fruwe abgeleitet von FRO ist die mittelhochdeutsche Bezeichnung für eine adlige verheiratete Frau und entsprach dem Begriff Herrin, Dame. Ein adeliges unverheiratetes Mädchen war eine Junk-Fruwe, ein unverheiratetes Mädchen, eine Margit. Die neutrale Bezeichnung für Angehörige des weiblichen Geschlechts war WIP. Die abwertende Bedeutung von Weib und die Bedeutung, Dienerin, von Magit entwickelten sich erst. Nachdem Frau die Funktion der neutralen Bedeutungsangabe übernommen hatte. In Ableitungen wie weiblich ist heute noch die neutrale Bedeutung von Weib erhalten. Die alte Bedeutung des Wortes Frau ist auch in der Anrufung der Mutter Gottes als unsere liebe Frau spürbar, VGL. Auch Frauenlob, von dem Genetiv-Fruven abgeleitet sind noch zahlreiche ältere Orts- und Pflanzennamen. Außerdem leiten sich von diesem Begriff Lehnwörter in diversen Sprachen ab, so zum Beispiel das finnische Ruwa oder das estnische Paua.